Sarah Lombardi schwebt mit ihrem Partner Julian Büscher auf Wolke 7. Auch auf Instagram machen die beiden kein Geheimnis daraus, wie glücklich sie miteinander sind. Julian machte Sarah nun sogar eine super romantische Liebeserklärung. Und das ganz öffentlich. In seiner Story postet der Fußballer ein Bild von einer Postkarte, auf der steht, Es ist schön, dass es dich gibt, dass du mit mir lachst und mit mir weinst, dass du mit mir redest und mit mir schweigst, wie schön, dass du dein Leben mit mir teilst. Auf der Postkarte sind außerdem zwei rote Herzen auf einem Sandhaufen abgebildet. Natürlich verlinkt Julian seine bessere Hälfte auf dem Bild und versieht seinen Post außerdem noch mit einem Herz. Der Kicker scheint genau zu wissen, was das Herz seiner Liebsten zum Schmelzen bringt. Die ist nämlich so begeistert von der Liebeserklärung, dass sie Julians Post in ihrer Story teilt. Wie süß! Die ist nämlich so begeistert von der Liebeserklärung,